ein neues Lied, ein besseres Lied. Es klingt wie Flöte und Geige. Das Miserere ist vorbei. Die Sterbeglocken schweigen. Während die Kleine von Himmelslust getrillert und musiziert, ward von den preußischen Douaniers mein Koffer visitiert. Beschnüffelten alles, körnten herum in Hemden, Hosen, Schlupftücher. Sie suchten nach Spitzen, nach Bijouterie. Auch nach verbotenen Büchern. Ihr Tore, die ihr im Koffer sucht, hier werdet ihr nichts entdecken. Die Konterbande, die mit mir reist, die hab ich im Kopf versteckt. Hier hab ich Spitzen, die feiner sind als die von Brüssel und Mechel. Und pack ich als meine Spitzen aus, sie werden euch sticheln und hecheln. Im Kopf trag ich Bijouterie der Zukunft, Krondiamanten, die Tempelkleinodien des neuen Gottes, des großen Unbekannten. Und viele Bücher trage ich im Kopf. Ich darf es euch versichern. Mein Kopf ist ein zwitscherndes Vogelnest von konfisierlichen Büchern. Glaubt mir, in Satans Bibliothek kann es nicht Schlimmere geben. Sie sind gefährlicher noch als die von Hoffmann von Fallersbeck. Als hätten sie verschluckt den Stock,
mit dem man sie eins verprügelt. Ja, ganz verschwand die Fuchtel nie. Sie tragen sie jetzt im Innern. Das trauliche Du wird immer noch an das alte Er erinnern. Der neue Schnurrbart ist eigentlich nur des Zopftums neuere Phase. Der Zopf, der ehemals hinten hing, der hängt jetzt unter der Nase. Nicht übel gefiel mir das neue Kostüm der Reiter. Das muss ich loben. Besonders die Pickelhaube, den Helm mit der sternen Spitze nach oben. Das ist so rittertümlich und mahnt an der Vorzeit holde Romantik, an die Burgfrau Johanna von Montfaucon, an den Freiherrn Fouquet, Uhland, Tieck, das mahnt an das Mittelalter so schön, an Edelknechte und Knappen, die im Herzen getragen wie treu und auf dem Arsch ein Wappen, das mahnt an Kreuzzug und Turnei. Das ist auch heute, ich meine heute, noch nicht vorbei, an Minne und frommes Dienen, an die ungedruckte Glaubenszeit, als noch keine Zeitung erschien. Ja, der Helm gefällt mir, erzeugt vom allerhöchsten Witze. Ein königlicher Einfall war's, es fehlt nicht die Pointe, die Spitze. Nur fürcht ich, wenn ein Gewitter entsteht, zieht leicht eine solche Spitze herab auf euer romantisches Haupt des Himmels modernste Blitze. Auf dem Posthausschild sah ich den Vogel wieder, der mir so tief fasst. Voll Gift schaut er auf mich nieder. Du hässlicher Vogel, solltest du einst mir in die Hände fallen, dann rupfe ich dir die Federn aus und hacke dir ab die Krallen. Du sollst mir dann in Luftgehöhe auf einer Stange sitzen und ich rufe zum lustigen Schießen herbei die rheinischen Vogelschützen. Wer mir den Vogel herunterschießt, mit Zepter und Kron benehme ich den Wackermann. Wir lassen Tusch und rufen, es lebe der König. Thank you.
Du hast dich schwer geirrt und musstest den Irrtum büßen. Mitnehmen kann man das Vaterland an den Sohlen, an den Füßen. Das gelbe Fürstentum Bückeburg blieb mir am Stiefel kleben. So lebige Wege hab ich wohl noch nie gesehen im Leben. Noch nie gesehen im Leben. Zu Bückeburg stieg ich ab in der Stadt, um dort zu betrachten die Stammburg, wo mein Großvater geboren war. Die Großmutter war